Hallo mitenand, es geht weiter mit Part 4 von Wario Blast. Und ich glaube, wir sind da, weil ich habe nämlich keinen Save State gemacht hatte. Das war recht übel gewesen. Jetzt habe ich einfach alles nochmal durchspielen, auch ein bisschen üben und so. Wahaha. Es ist jetzt Dienstag. Ich habe den zweiten Tag gearbeitet in dieser Woche, wie viele von euch auch, he? Wahrscheinlich auch. Und ja, es war cool gewesen. Schön gewesen. Und jetzt bin ich da, um noch ein paar Tüppel in die Luft zu sprengen, auch wenn sie nur schwarz-weiß sind. Ich probiere es jetzt einfach irgendwie zu verwutschen. Genau so. Nein. Jetzt. Es ist recht schwierig, mit Labern auch noch spielen, ich sag's euch. So, weil. Jetzt kann ich leider keine Bombe legen. Jetzt erst. Nein, nein, der ist Sohn. Und fehlen natürlich als erstes. Vorher ohne Reden ist es relativ gut gegangen. Also, ich könnte es theoretisch ja schon. Aber eben. Es ist halt schon ein bisschen Konzentrationsspiel. Jetzt haben wir wieder so einen Totenkopf bekommen. Ich kann keine Bombe mehr legen. So, der Jack geht jetzt einfach in die Wand rein. Bis der Totenkopf weg ist. So würde ich eben gerne eigentlich all fertig machen, aber wegen dem blöden Teleporter ist es recht schwierig. So, ist der letzte. Bäh. Sehr schön. 1-1. Der entscheidende Kampf. Los. Ja, falscher Knopf. Ich wollte rennen. Und dabei gibt es nur zwei, gell? So, ich packe euch noch. Nein, ich bin so ein Idiot, muss schupfen sagen. Und nochmal von vorne. Hey, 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 hey. Sprengt es genau, ja gut. Ich würde eh lieber Flämmli. Nein, jetzt sprengt es genau das Flämmli. Nein, ist ja gestorben. Ich würde lieber Flämmli haben. Ich habe lieber eine Bombe, dafür eine ganze Linie, als mehrere Bomben, die nur eins erreichen. Das ist recht blöd. Flämmli, Flämmli. Die blöden Teleporter. Sehr schön. Ein Sieg für mich, keiner für den Bomberman. Er tut brüllen. Nein, Flammli, Flammli, Flammli. Flammli, Flammli. Nimm die Bombe. Smack. Nein, Smack, eben. Geht doch. Nein, Tüdel. Jetzt habe ich einen Totenkopf im Gesicht. Nein. Oh, das ist zum Verzweifeln, das Spiel. Ich bin schon am Überlegen, ob ich so Save Stats mache jetzt da, weißt du. So. Ja, nein, komm, das ist so ein bisschen pussyhaft. Ich habe das als Kind geschafft. Ich meine, hallo. Ihr müsst es halt ein bisschen länger ertragen, es gibt halt ein bisschen mehr Folgen, aber du spult doch einfach vor. Sag ich nur. Yes, nein, nein, uff. Jetzt habe ich gedacht, der hat vielleicht ein längeres. Und wieder ein Teleporter rein, aber. So, den habe ich verwünscht. Feigling. Komm schon. Haha, haha. Gut, da kommen wir zum Boss, den ich seit 12 Jahren oder so nicht mehr gesehen habe. Keine Ahnung, was es ist. Blumen. Ich mag mich voll nicht mehr daran erinnern. Okay, sorry, ich habe Blumen geschaut, was die so Geschissenes macht. Das Zielsuchende? Eher nicht, oder? Aha. Was sie irgendwie, ja genau, zum Blätter verlieren provozieren, aber ich weiß nicht genau, wie. Aha. Nein. Hä? Jetzt hat es sich genau getroffen. Yes, endlich einer. Nein. Uff. Nice. Hey, wieso fehle ich nicht? Wieso sag ich das? Wieso sag ich das? Ah! Aber es sieht doch schon mal recht gut aus. Aller guten Dinge sind drei, ja? Go, go. Hey, grad zweimal hat's. Oh, falscher Knopf, falscher Knopf. Nice. Ja, eben, ich habe herausgefunden, eben, die Blätter müssen zuerst kaputt sein, bevor sie neue Blätter schiessen. Also ihr habt es wahrscheinlich auch schon lange herausgefunden. Ich bin einfach urz konzentriert gerade so. Zieht euch das Game und testet es selber aus. Das ist... Nein, ich sollte einfach aufhören, so viel labern. Also. Eben, aller guten Dinge sind drei, das sind jetzt drei tot gewesen. Nein, ich bin falsch gerannt. Boah. Mühsame Geschichte. Mühsame Geschichte, der Wichser. Ja, endlich. Was läuft denn da? L. Was ist L? Retrieved Liner. Qu'est-ce que c'est? Aha. Okay. Eine ganze Linie kann ich machen. Two taps of the... Ja, zweimal drücken wahrscheinlich. Paralyzing gases from heated vents. Okay. Also paralysierende Gas Von überhitzten Ventilatoren muss ich aufpassen. Right. Also, einer ist jetzt überhitzt, schau. Hui, Junge. Das müssen eigentlich schon wahre Künstler gewesen sein, dass so aus so blöden Piepstönen einfach gehen, gehen Musik machen. Dass sie noch wirklich noch verschiedene Töne und so. Nein. Ja, das passiert. Gut. Nein, nein. Nein, nein, weg, weg. So ein Bastard. So, aber jetzt zeigt das. Es ist ja nur ein Gegner jetzt. Gut, jetzt muss ich wieder warten dort. Das ist gefährlich. Ui, ui, ui. Flämmli, Flämmli, Flämmli. Es langt eigentlich schon. Ich könnte schon den anderen jetzt go suchen und vernichten. Oder er vernichtet sich selber. Praktisch, praktisch, wenn sich selber vernichtet, die Siechen. Schon noch lässig. Ja, aber es bringt's eigentlich schon noch. Vor allem, wenn man dann viel mehr Bomben hat, so. Ja, gut, das wäre genau. Ah, lass mich doch noch ausprobieren. Easy, weiter geht's gegen 2. Flammli, Flammli, Flammli. Flammli, Flammli. Bombe, Bombe. Da nimm Bombe. Nein. Yes, schön gecheckt. Hehehehe. 1-0 für mich. Ja, was habt ihr heute so gemacht? Könnt ihr ein bisschen Comments schreiben und so. Ich beantworte gern. Ist funny. It's very nice. Ja, mich nimmt's natürlich auch da, nein! Ja, ich weiss eben grad gar nicht, was ich soll labern, aber eben. Nein. Blöde Totenköpfe. Da, nimm das. Right. Geht doch. Da sind's schon 3. Sam, der eine ist schon weg. Jetzt läuft's, sag ich euch. Ja, die blöden Teleporter sind auch nicht mehr da, hä? Ich denke, das ist ein grosser Grund. Kann sich einigermaßen normal bewegen. Yes.